Das Wissen, welches einen näher an die höchste Persönlichkeit Gottes, Krishna, heranführt. Invokation. Der persönliche Gott ist vollkommen und vollständig, und weil er völlig vollkommen ist, sind alle seine Emanationen, wie zum Beispiel die Erscheinungswelt, als vollständige Einheiten vollkommen ausgestattet. Alles, was vom vollkommenen Ganzen hervorgebracht wird, ist ebenfalls in sich vollständig. Weil er das vollkommene Ganze ist, bleibt er die völlige Ausgeglichenheit, obwohl zahllose vollständige Einheiten von ihm ausgehen. Erstes Mantra. Der Herr beherrscht und besitzt alles Belebte und Unbelebte im Universum. Der Mensch sollte sich daher mit dem begnügen, was er wirklich braucht und was als sein Anteil vorgesehen ist. Nach anderen Dingen sollte er nicht trachten, weiß er doch, wem sie gehören. Zweites Mantra. Handelt der Mensch immer nur auf diese Weise, kann er danach streben, Hunderte von Jahren zu leben, denn so wird er nicht an das Gesetz des Karma gebunden. Einen anderen Pfad als diesen gibt es für ihn nicht. Drittes Mantra. Der Mörder der Seele, wer immer es sein mag, muss eingehen in die Planeten, die man als die Welten der Ungläubigen kennt und die erfüllt sind von Finsternis und Unwissenheit. Viertes Mantra. Obgleich der persönliche Gott stets in seinem Reich weilt, ist er schneller als der Wind und niemand übertrifft ihn beim Laufen. Die mächtigen Halbgötter können sich ihm nicht einmal nähern. Obwohl er an einem Ort weilt, gebietet er über diejenigen, die für Luft und Regen sorgen. Er überragt alle an Vortrefflichkeit. Fünftes Mantra. Der höchste Herr geht, und doch geht er nicht. Er ist weit entfernt, und doch ist er ganz nah. Er befindet sich in allen Dingen, und doch weilt er auch außerhalb aller Dinge. Sechstes Mantra. Wer systematisch alles in Beziehung zum höchsten Herrn sieht, wer alle Lebewesen als seine integralen Teile und den höchsten Herrn in allen Dingen erkennt, verabscheut nichts und hasst kein Lebewesen. Siebtes Mantra. Wer stets alle Lebewesen als spirituelle Funken sieht, der Eigenschaft nach eins mit dem Herrn, wird ein wahrer Kenner der Dinge. Was kann ihn dann noch täuschen oder beängstigen? Achtes Mantra. Ein solcher Mensch muss den Allerhabenen, den persönlichen Gott, wahrhaft kennen, der unverkörpert, allwissend, unfehlbar, ohne Venen, rein und unbefleckt ist, den unabhängigen Philosophen, der seit unvordenklicher Zeit die Wünsche eines jeden erfüllt. Neuntes Mantra. Diejenigen, die mit ihrem Tun Unwissenheit kultivieren, werden in die finsteren Bereiche der Dunkelheit eingehen. Schlimmer noch ergeht es denjenigen, die sich mit der Kultivierung von Scheinwissen befassen. Zehntes Mantra. Die Weisen haben uns erklärt, dass sich die Kultivierung von Wissen anders auswirkt als die Kultivierung von Unwissenheit. Elftes Mantra. Nur wer die Wirkungsweise der Unwissenheit und die des transzendentalen Wissens zugleich begreift, vermag den Einfluss wiederholter Geburt und wiederholten Todes zu überwinden und kann sich des vollen Segens der Unsterblichkeit erfreuen. 12. Mantra. Die Verehrer der Halbgötter gehen in den finstersten Bereich der Unwissenheit ein, und noch schlimmer ergeht es den Verehrern des unpersönlichen Absoluten. 13. Mantra. Es wird gesagt, dass die Verehrung der höchsten Ursache aller Ursachen ein anderes Ergebnis hervorbringt als die Verehrung des Nichthöchsten. All dies wurde von großen Meistern vernommen, die in der Transzendenz verankert waren und es unmissverständlich erklärten. 14. Mantra. Man soll vollkommene Kenntnis besitzen vom persönlichen Gott Sri Krishna und seinem transzendentalen Namen, seiner Gestalt, seinen Eigenschaften und Spielen sowie der vergänglichen materiellen Schöpfung mit ihren Halbgöttern, Menschen und Tieren. Wenn man all dies kennt, überwindet man den Tod und mit ihm die vergängliche kosmische Schöpfung. Dann genießt man im ewigen Reich Gottes sein ewiges Leben der Glückseligkeit und Erkenntnis.
15. Mantra. O mein Herr, Erhalter allen Lebens, dein Antlitz ist durch deine leuchtende Ausstrahlung verhüllt. Bitte offenbare dich deinem reinen Geweihten. 16. Mantra. O mein Herr, ursprünglicher Philosoph, Erhalter des Universums, regulierendes Prinzip, Ziel der reinen Gottgeweihten und wohlmeinender Freund der Vorfahren der Menschheit, bitte entferne den Glanz deiner transzendentalen Strahlen, so dass ich deine Gestalt der Glückseligkeit schauen kann. Du bist der ewige, höchste, persönliche Gott, der Sonne gleich wie ich. 17. Mantra. Möge mein vergänglicher Leib zu Asche verbrennen und möge mein Lebensodem in die Fülle der Luft eingehen. O mein Herr, gedenke jetzt bitte all meiner Opfer und erinnere dich bitte an alles, was ich für dich getan habe, denn letztendlich bist du der Nutznießer aller guten Werke. 18. Mantra. O mein Herr, mächtig wie das Feuer, allmächtiger, jetzt erweise ich dir meine Ehrerbietung und falle zu Boden, dir zu Füßen. O mein Herr, bitte führe mich auf den rechten Pfad, damit ich zu dir gelangen kann. Und da du alles weißt, was ich in der Vergangenheit getan habe, erlöse mich bitte von den Reaktionen auf meine vergangenen Sünden, so dass ich ungehindert fortschreiten kann.